Der Engel Jedes Mal, wenn ein gutes Kind stirbt, kommt ein Engel Gottes zur Erde hernieder, nimmt das tote Kind auf seine Arme, breitet die großen weißen Flügel aus, fliegt über all die Städten, die das Kind lieb gehabt hat, und pflückt eine Handvoll Blumen, die er zu Gott hinaufbringt, damit sie dort noch schöner als auf der Erde blühen. Der liebe Gott drückt alle Blumen an sein Herz, aber der Blume, die ihm die liebste ist, gibt er einen Kuss, und dann bekommt sie eine Stimme und kann in der großen Glückseligkeit mitsingen. Sie all dies erzählte ein Engel Gottes, als er ein totes Kind zum Himmel trug, und das Kind hörte es wie im Traum, und sie flogen über die Städten der Heimat, wo der Kleine gespielt hatte, und sie kamen durch Gärten mit herrlichen Blumen. »Welche sollen wir nun mitnehmen und in den Himmel pflanzen?«, fragte der Engel. Und da stand ein schlanker, herrlicher Rosenstock... Und da stand ein schlanker, herrlicher Rosenstock… Und da stand ein schlanker, herrlicher Rosenstock, ein Kuss aask puedan das Gleichoben mitnehmen und in dersych seule Schleuchouredgeppe von den Himmel pflструieren wir zЭ hinangehren vor uns über den Nehrer zu. Vielen Dank.